Hi, in diesem YouTube-Video schauen wir uns einmal das Gewährleistungslabel und auch das Garantielabel an, was am 27. September 2026 für alle Online-Shop-Besitzer verpflichtend wird und auch super relevant ist, weil man das bis dato einmal umsetzen muss. Wir schauen uns in dem Video einmal an, was das konkret bedeutet und vor allem, wie man das Ganze bei Shopify kostenlos umsetzen kann. Mein Name ist Fabian und ich unterstütze mit meinem Unternehmen Shopify Shops in den unterschiedlichsten Bereichen, sei es Shop-Optimierung, Shop-Erstellung, Shop-Betreuung oder auch Google Ads für Shopify Shops. Das EU-Label hat auch ein fixes Datum, bis wann es verpflichtend ist, und zwar ab dem 27. September 2026 muss es jeder Online-Händler auch einmal umsetzen. Ab da ist dann im Endeffekt der Stichtag und deswegen umso früher damit man startet, umso besser ist es natürlich. Ich werde probieren, das Ganze so einfach wie möglich zu erklären. Hier aber natürlich ein wichtiger Disclaimer. Ich bin nur ein Typ im Internet. Nur weil ich das einmal sage, wie man das umsetzen könnte, heißt es nicht, dass es auch so recht konform ist und das auch so ausreicht. Deswegen nimm mein Video gerne als Input. Implementiere es gerne in deinen Shop, aber wege es natürlich dann nochmal für dich ab oder lass es dann nochmal von deiner Legal-Abteilung einmal prüfen, ob das auch so passt, oder von deinem Anwalt oder Verbund, wo auch immer du Mitglied bist, dass du da auch wirklich auf der sichersten Seite bist. Vor allem bei so neuen Gesetzen ist es auch immer super schwer, da irgendwie eine mögliche Umsetzung schon irgendwie herauszulesen, weil das Ganze natürlich sehr neu ist und man dann auf jeden Fall erstmal so ein bisschen abwarten muss, vor allem wie die Großen das Ganze dann auch einmal umsetzen und wenn dann die ersten Urteile auch gefallen sind. Aber einmal für die Erklärung, was genau bedeutet das neue Label? Eigentlich ganz simpel, und zwar mit den neuen EU-Labels gibt es zwei relevante Labels, die da irgendwie relevant sind, und zwar einmal das Gewährleistungslabel und einmal das Garantielabel. Und wenn du einen Online-Shop hast, dann sind für dich im Endeffekt beide Labels relevant, weil es gibt keine Ausnahmen. Also das Rechte ist vielleicht nur bedingt für dich wichtig, aber es gibt hier keine Ausnahmen. Du musst dir beide im Endeffekt mal im Detail anschauen, ob das Thema für dich relevant ist. Und zwar schauen wir uns erstmal das linke Label an, und zwar das Gewährleistungslabel. In Deutschland ist es so, dass es immer eine gesetzliche Gewährleistung gilt von 2 Jahren. Wenn du was kaufst, hast du eine 2 Jahre Gewährleistung, die dir dann der Händler oder der Verkäufer dir irgendwie gewähren muss. Es gibt hier ein paar Ausnahmen, gebrauchte Produkte, also klassische B-Ware, C-Ware und Co. Da ist das Ganze nur 1 Jahr, aber trotzdem musst du, wenn du gebrauchte Ware verkaufst, auch das Gewährleistungslabel in deinem Online-Shop darstellen. Und es gibt noch eine Ausnahme, ich glaube im B2B-Bereich, da bin ich mir schon gar nicht mehr so sicher. Und vor allem für digitale Produkte, da ist es natürlich ebenso nicht relevant. Aber in der Regel zu 99% gilt das für alle Online-Shops, und das Gewährleistungslabel schaut so aus. Da hat sich die EU auch wirklich komplett übertrumpft, was UX und UI angeht. Also wirklich, das ist der absolute Hammer. Also es ist jetzt hier auch keine Vorschau oder so, sondern das ist auch wirklich das tatsächliche Label, und das muss im Online-Shop einmal implementiert werden oder das muss dargestellt werden. Hier auch nochmal die wichtigen Punkte einmal niedergeschrieben. Wie ich schon meinte, ab dem 27. ist es zwingend. Es darf nicht editierbar sein, also du darfst hier nicht irgendwie dein Logo reinpacken, die Farbe anpassen oder irgendwie nur das beschneiden und die Hälfte darstellen, also irgendwie hier das irgendwie abschneiden, sondern das muss 1:1 so darstellbar sein und vor allem auch in der farbigen Version, also nicht schwarz-weiß. Und das ist ein sehr wichtiger Punkt, vor Vertragsabschluss. Also man muss das Ganze vorher anzeigen. Das reicht nicht, wenn wir das dann auf der Danke-Seite implementieren. Also wenn dort steht, vielen Dank für Ihre Bestellung, so ist deine Gewährleistung, sondern es muss vorher schon sichtbar sein. Ebenso muss es auch in die Bestellbestätigung. Es ist noch ein bisschen offen, dafür gibt es noch keinen konkreten Beschluss, ob das ausreicht, wenn wir das per E-Mail mitschicken oder ob das sogar ausgedruckt sein muss und auch im Paket drinlegen muss. Da konnte ich noch nichts Konkretes dazu finden. Das würde ich sagen, ist noch ein bisschen offen und auch mal ganz spannend, weil sonst behandeln wir hier vor allem auf dem YouTube-Account ja immer Themen, die nur für Shopify-Shop-Besitzer relevant ist. Aber das Ganze gilt auch für alle Leute, die offline verkaufen. Also solltest du auch ein lokales Ladengeschäft haben, dann musst du das auch ausgedruckt mitgeben, so wie ich es richtig verstanden habe. Genau, es gibt natürlich hier auch eine englische Version, also bedeutet, wenn du einen Online-Shop mehrsprachig hast, dann musst du es natürlich auch in jeder verfügbaren Sprache implementieren, aber wir konzentrieren uns jetzt hier einmal auf die deutsche Version. Wenn du den Begriff gesetzliche Gewährleistung Label EU googelst, dann findest du da die offizielle EU-Webseite, wo du dieses Label auch einmal runterladen kannst. Du findest den Link dazu auch einmal hier unter dem YouTube-Video in der Beschreibung, da kannst du draufklicken und das einmal runterladen. Es gibt mittlerweile ganz viele Anbieter, die das dir auch kostenlos zur Verfügung stellen.
vorstellen, wie zum Beispiel der Händlerbund oder die IT-Rechtkanzlei und Co. Und dann holst du dir im Endeffekt einfach das PDF oder das Bild im Endeffekt. Was auf jeden Fall ein sehr wichtiger Hinweis ist, dass das Ganze vor dem Vertragsabschluss sichtbar sein muss. Das steht auch auf der offiziellen EU-Seite, dass das Ganze auf jeden Fall prominent als allgemeiner Hinweis auf einer Webseite, Online-Shop, irgendwie sichtbar sein muss. Und jetzt wird es relativ schnell kompliziert, weil es ist noch so ein bisschen offen, wie man im E-Commerce das Ganze wirklich einbauen soll. Weil wenn wir 1:1 den Gesetzestext einmal übernehmen, dann würde das bedeuten, dass wir in einen Online-Shop auf einer Produktdetailseite eigentlich direkt hier oben, also im sichtbaren Bereich, und dann wird es natürlich auch schnell kompliziert, weil wir müssen ja auch die Mobile-Ansicht ja auch irgendwie ein bisschen mitdenken. Also eigentlich irgendwie hier um den Button, weil das ist ja der nächste Schritt, der dann kommt, muss dieses Label sichtbar groß erkennbar sein. Und das ist natürlich eine super Herausforderung, weil wo soll man jetzt hier so ein riesiges, hässliches Label einfügen können? Und da ist das Ganze noch so ein bisschen offen. Ich habe dazu auch nochmal einen Artikel beim Händlerbund gefunden. Der geht hier auch nochmal ein bisschen tiefer auf das Thema ein und anscheinend gibt es auch irgend so eine E-Commerce-Abteilung, die haben auch gesagt, hey, es ist auch okay, vielleicht mit einem Mausklick, also bedeutet, wenn man irgendwo draufklickt, dass man dann das Label sieht, aber das sagt erstmal nur eine Partei, nicht wirklich konkret die EU. Also der Händlerbund sagt hier auch nochmal konkret, der das nicht komplett sichtbar einbindet, ist eigentlich eher noch im Graubereich, also hat ein Abmahnrisiko, sondern ist also ein bisschen so eine Entscheidungssache. Also ich kann hier den Händlerbund-Artikel auf jeden Fall nochmal empfehlen. Ich kann den auch gerne in die Beschreibung nochmal mitpacken und dann kann man den vielleicht nochmal ein bisschen durchlesen. Die bringt es hier eigentlich sehr gut auf den Punkt. Konkret heißt das so ein bisschen, wenn wir es wirklich 1:1 so umsetzen wollen, wie es im Gesetz steht, dann müsste hier rechts dieses Label sein und im besten Fall so groß, dass man es auch lesen kann. Ich habe hier mal eine Alternative und zwar, dass es hier weiter unten eingebunden ist. Jetzt kann man hier auf jeden Fall schon mal drum streiten, dass man sagen kann, hey, das ist auf jeden Fall viel zu klein, das kann man gar nicht lesen. Ne? Dann schon wieder ein bisschen Graubereich. Ebenso muss ich ja gar nicht bis nach unten scrollen, bis ich dieses Label sehe. Aber ob das ausreicht, wissen wir noch nicht. Vielleicht, und da hoffe ich auch so ein bisschen, dass sich da vielleicht nochmal die EU auch ein bisschen konkreter äußert, wie das Label eingebunden sein muss. Kann es vielleicht auch ausreichen, dass es nur in der Fußzeile ist. Das schreibt zum Beispiel die IT-Rechtkanzlei. Ich glaube, da habe ich das gelesen, irgendwas mit Fußzeile, aber würde ich sagen, ist auch ein bisschen Graubereich. Vielleicht, was auch eine ganz gute Option wäre, ob es vielleicht auch ausreichend wäre, wenn man das Ganze im Cookie-Banner einbindet, weil der würde ja jede Person sehen, wenn sie initial in den Online-Shop kommt. Also so irgendwie so klassisch als Pop-up, aber ist natürlich auch schon nervig ein bisschen. Sonst hätten wir bei Shopify ja gar nicht so viele Möglichkeiten. Im Warenkorb wäre natürlich auch noch eine Option, weil das wäre ja auch vor dem Vertragsabschluss, aber wo sollte man hier noch irgendwie so ein großes Label einfügen? Vor allem, wenn wir uns auf der ersten Variante konzentrieren, dass es wirklich direkt sichtbar ist. Und im besten Fall, und ich gehe mal davon aus, so wären das die größeren Shopify, nicht die größeren Shopify-Shops, sondern die größeren Online-Shops, sowas wie Mediamarkt und Co., die ihr eigenes Shopsystem haben, auch umsetzen, dass man das Ganze natürlich im Checkout anzeigt, weil hier hätte man natürlich den Platz, die Gewährleistung gilt in der Regel für alle Produkte gleich und dann könnte man das natürlich hier einfügen. Aber ohne Shopify Plus können wir den Checkout nicht anpassen. Ob Shopify da für den kleinen deutschen Markt irgendwie was einführen wird, würde mich wundern. Bis dato gibt es nicht mal eine richtige Lösung für den Widerrufsbutton. Deswegen ist aktuell ein bisschen schwer. Deswegen werde ich jetzt hier im Video 2 Optionen genauer zeigen, wie man das umsetzen kann. Und dann kannst du für dich persönlich einmal abwägen, wie genau du das umsetzen möchtest. Wie ich schon meinte, der Händlerbund schreibt es auch hier nochmal konkret. Also es gibt eine Partei, die sagt, hey, es ist okay, wenn das versteckt ist hinter einem Mausklick und wenn man sich ausschließlich auf die EU-Gesetzeslage konzentriert, dann müsste es direkt sichtbar sein. Deswegen schauen wir es uns konkret an, wie wir es in Shopify einmal umsetzen können. Und zwar eigentlich ganz simpel. Du loggst dich in ein Shopify-Team ein, klickst natürlich auf deine Standardvorlage für dein Produkt. Natürlich, wenn du hier mehrere Vorlagen hast, musst du das für alle Vorlagen machen. Und dann kommt es natürlich so ein bisschen drauf an, auf dein Shopify-Team. Du kannst natürlich hier immer reinklicken und sagen, hey, ein Bild hinzufügen. Und dann kannst du hier natürlich einfach mal ein einfaches Beispiel, ein großes Bild nehmen. Zum Beispiel diese Section und dann hier dieses Bild von dem
Gewährleistungslabel hier einfach einfügen. Das ist natürlich jetzt schon wieder eigentlich nicht erlaubt, weil es ist nicht komplett sichtbar. Deswegen müssten wir es natürlich eigentlich schon so machen, dass man es auch komplett sieht. Aber es ist natürlich riesengroß. Das wird natürlich für das Shop-Design eher nicht so vom Vorteil sein. Aber das ist natürlich eine Option. Vielleicht kann dein Shopify-Team das auch irgendwie, dass man das so ein bisschen versteckt, ein bisschen dezenter macht. Aber wie ich schon meinte, ist eigentlich schon wieder Graubereich, weil es eigentlich nicht so gut lesbar ist. Und als zweite Option, was ich dir hier nochmal mitgeben kann, und zwar in der Regel kannst du in dem allerobersten Modul, wo du alles einstellst rund um dein Produkt, auch hier einen Block hinzufügen. Und zwar ein Block, der in der Regel irgendwie immer sowas heißt wie benutzerdefiniertes Liquid, Custom Liquid und Co. Der Name ist immer hier so ein bisschen unterschiedlich. Und wenn du diesen Block hinzufügst, dann kannst du immer hier so Liquid Code einfügen. Du siehst es schon. Und du findest unter diesem YouTube-Video in der Beschreibung einen Link zu einem Formular. Dieses Formular kannst du einfach ausfüllen und dann bekommst du von mir automatisch einen Code, den du dort einfügen kannst. Dann brauchst du dafür auch keine Apps. Ich sehe jetzt schon die ersten Shopify-Apps schon wieder im App Store, die im Monat 5 Euro dafür verlangen, nur um genau diese Funktion abzubilden. Und zwar, dass wenn man hier draufklickt, man dieses Label sieht. Dafür brauchen wir keine App. Das können wir auch ganz nativ einfach so umsetzen. Und das sind auch hier nur so ein paar Zahlen. Und wenn du dir die im Endeffekt hier einfügst, dann ist es einmal so versteckt als aufklappbare Reihe. Wie ich schon meinte, ob das ausreicht, das werden wir erst dann wirklich sehen am Stichtag und wenn wir dann so ein bisschen gucken, wie auch andere das machen. Deswegen kann man es auch nochmal anpassen. Kannst es natürlich hier auch größer machen und Co. Aber das ist eine Option. Wir können es dann hier auch nochmal als Herunterladen mit hinterlegen, weil dann sind wir natürlich ein bisschen flexibler, wenn wir so ein eigenes Modul haben. Genau, aber trag dich gern ein, nimm gern den Blog, setz den gern bei dir ein, wenn du dich für diese Option einmal entscheidest. Wenn du das einmal übernimmst, für dich natürlich wichtig, dass du hier einmal vorher auf Inhalte, auf Dateien klickst, dann auf Datei hochladen und hier dein eigenes Label hochlädst, weil in dem Codeblock, den ich dir mitschicke, findest du hier ebenso auch den Link zu den Label und zwar genau der hier und den solltest du natürlich im besten Fall eher austauschen mit deinem eigenen Link. Genau, hier oben ist er auch nochmal. Warum? Weil es könnte natürlich sein, wenn du den einfach blind übernimmst und ich in 2 Jahren oder wann auch immer dieses Bild hier einmal rauslösche, dann würde das Bild bei dir nicht mehr angezeigt werden. Deswegen lad dir einmal das Label nochmal runter. Das findest du zum Beispiel auf der allgemeinen EU-Seite. Da kannst du das einfach runterladen. Dann kannst du es in deinen Shopify-Shop einmal hochladen. Und wenn du es hier hochgeladen hast, dann kannst du hier mit der Maus drüber gehen, auf Link kopieren. Wir können es auch zum Beispiel einfach mal mit einem anderen Bild machen und dann nimmst du deinen Link und dann hinterlegst du den einmal hier so. Genau wie ich das hier jetzt auch einmal demonstriere und wenn du das einmal so hinterlegst, dann passt es so, dann wird auch dein Bild angezeigt, nicht meins und dann bist du da auch immer auf der sicheren Seite. Wie ich schon meinte, für sowas brauchen wir auf jeden Fall keine Shopify-App. Das Geld können wir uns auf jeden Fall sparen, weil das Ganze ist nicht so komplex. Also, fassen wir zusammen. Wir wissen auf jeden Fall, wo wir das Label finden, wann wir es einbinden müssen und es ist auf jeden Fall noch offen, wo wir genau das einbinden müssen. Was wir aber ja noch machen müssen, ist es ja auch irgendwie in die Bestellbestätigung mit zu integrieren. Ist auch noch alles sehr offen, habe ich auch noch keine konkreten Aussagen dazu gefunden. Muss das als PDF im Anhang zu finden sein? Muss es einfach als Link in der E-Mail sein oder muss es auch wirklich ausgedruckt in der Bestellung drin liegen? All das wissen wir bis dato noch nicht so konkret. Ich werde dir hier vor allem zeigen, wie du es als PDF im Anhang hinzufügen kannst, weil ich glaube, das ist auf jeden Fall eine sehr sichere Sache. Das kannst du relativ einfach umsetzen und dann hast du das Problem eigentlich schon mal gelöst und alle anderen Sachen ist ja dann auch irgendwie machbar. Ob da jetzt irgendwie noch ein Link drin ist, das ist dann noch eine kleine Ergänzung. Und zwar, wenn wir das Ganze in die Bestellbestätigung integrieren möchten, dann müssen wir hier einmal auch hergehen und einmal unter den Punkt Inhalt, Dateien auch das Label ja hochladen, was wir schon gemacht haben. Aber jetzt hier ein großer Unterschied. Ich habe das jetzt hier einmal als JPEG hochgeladen. Du solltest das natürlich hier einmal als PDF dann hochladen, wenn wir das auch als Anhang in die E-Mail mit reinpacken möchten in die Bestellbestätigung. Wenn du nicht weißt, wie man eine JPEG-Datei zu einem PDF umwandelt, dann geh einfach bei Google hin und gib ein JPEG to PDF Converter. Da gibt es 10.000 Stück, genau, zum Beispiel den. Da kannst du das Bild hochladen, als PDF umwandeln und dann das auch als PDF hier einmal hochladen. Im nächsten Zuge gehen wir dann einmal hier auf Einstellungen, dann auf den Punkt
Benachrichtigung, dann auf den Punkt Kundenbenachrichtigung, und wenn wir es in die E-Mail mit packen müssen, dann packen wir es ja vor allem in die Bestellbestätigung, weil die bekommt jeder Kunde. Hier klicken wir oben einmal auf Code bearbeiten, scrollen hier ganz ans Ende und hier sehen wir schon so ein paar Sachen, weil die werden ja sowieso auch immer mitgeschickt, wenn du schon mal eine Bestellbestätigung bekommen hast von Shopify, und zwar die AGBs und auch das Widerrufsrecht, und genau hier ergänzen wir einfach unser Gewährleistungslabel. Und an sich geht es super einfach. Du klickst hier auf das vorletzte Endify, klickst hier zweimal Enter, dass hier ein bisschen Platz ist, und dann fügst du einfach diese Zeile ein. Auch diese Zeile findest du dann in dem Dokument, was ich dir zuschicke, wenn du unten in der Videobeschreibung das Formular einmal ausgefüllt hast. Und das Ganze muss einfach so ausschauen. Du siehst schon, das schaut einfach so aus, eigentlich ganz simpel. Und hier wichtig, hier kommt der Link rein aus den Dateien, also den du hier einmal rauskopierst. Hier wichtig, keine JPEG-Datei, wie ich das jetzt hier in dem Moment habe, sondern es sollte bei dir dann ein PDF sein. Und wenn du das als PDF hier einmal so einfügst, dann wird das auch sauber einmal mitgeschickt, und dann ist auch hier nochmal dieses Label, dieser Zettel auch nochmal als Anhang auch noch mit drin, und ich glaube, dann bist du eigentlich schon mal sehr gut aufgestellt. Alles andere dazu würde ich jetzt erstmal abwarten bis zum großen Stichtag, gucken, wie die großen Shops das machen, und danach kann man noch ein bisschen nachjustieren. Aber leider reicht es ja leider noch nicht aus, weil es gibt auch noch das sogenannte Garantielabel. Ich gehe mal davon aus, von den meisten für euch, die jetzt das Video anschauen, ist das Garantielabel vielleicht gar nicht so relevant. Deswegen werde ich mich da jetzt auch ein bisschen kurz halten, weil das ist wirklich nur speziell für manche Shops relevant. Und zwar das Gewährleistungslabel ist ja für alle relevant, weil es gibt eine gesetzliche Gewährleistung. Aber du kennst es ja wahrscheinlich, wenn du vor allem zum Beispiel beim Mediamarkt was einkaufst, dann ist es ja häufig so, dass du nicht nur 2 Jahre Gewährleistung hast, sondern vielleicht auch 5 Jahre Garantie. Und jetzt wird es ein bisschen komplizierter, weil die Garantie, die du auf Produkte gibst, kann ja super unterschiedlich sein. Der eine Artikel hat 5 Jahre Garantie, der andere 8, der andere 2, der andere 1, einen nicht, aber 4. Und dann wird es natürlich schnell ein bisschen komplex. Und genau für das gibt es auch ein neues Label. Das schaut dann einmal so aus. Und alles, was hier so ein bisschen rot markiert ist, das sind alles Platzhalter. Und das ist von Artikel zu Artikel unterschiedlich. Bedeutet, hier würde dann Apple stehen, hier im Endeffekt die bestimmte Nummer. Ich bin mir nicht sicher, ob das dann die Cheat-In ist oder die H-Nummer, also die spezifische Artikelnummer. Und hier muss dann im Endeffekt der Wert stehen, wie lange man Garantie für diesen Artikel hat. Und das muss man natürlich spezifisch für jeden Artikel implementieren. Genau, ich habe hier auch nochmal die wichtigsten Punkte einmal zusammengeschrieben. Das gilt länger als 2 Jahre. Also solltest du in deinem Shop sowieso keine Garantie kommunizieren, die länger als 2 Jahre dauern, oder die Händlerprodukte, die du verkaufst, für die gilt das sowieso nicht. Dann ist es natürlich für dich schon mal gut, wenn du eigener Hersteller bist, eine klassische Eigenmarke, und du kommunizierst da irgendwie was, hey, wir haben 10 Jahre Garantie, dann ist es natürlich für dich ebenso wichtig. Und diese 3 Felder sind editierbar, die ganzen anderen Sachen sind natürlich irgendwie vorgegeben. Die EU hat hier auch schon kommuniziert, da soll anscheinend irgendwie so ein Tool gelauncht werden, wo man dann diese Label erstellen kann. Aktuell gibt es das noch nicht, deswegen kann ich es leider hier nicht zeigen. Was ich dir aber auch schon mal mitgeben kann, wenn du in einer Excel-Liste Artikelnummern hast, dann diese Nummer, die Marke, wovon ich mal ausgehe, und die unterschiedlichen Garantiewerte, dann kann man diese Excel-Liste in einen Shopify-Shop implementieren und dann auch automatisch dieses Label erstellen. Also das ist gar nicht so aufwendig, wenn du in einer Excel-Liste das zum Beispiel sauber irgendwie hinterlegt hast oder wenn es bei dir sehr einheitlich ist. Genau, und an sich kann es halt dann sein, dass du auch in deinem Online-Shop 2 Labels im Endeffekt hast, weil du hast ja vielleicht auch die Gewährleistung hast du ja sowieso, plus zusätzlich nochmal das Garantielabel. Genau, wenn du spezifisch das nur für einen Artikel, warum auch immer, hinterlegen möchtest, sowas würdest du natürlich in Shopify dann über ein sogenanntes Produkt-Metafeld erstellen. Bedeutet konkret, wenn du einmal in einem Shop drin bist, unter Einstellungen, dann hier oben einmal unter den Reiter Produkte, dann würdest du hier oben natürlich ein neues Metafeld anlegen, zum Beispiel Label, Garantie, wie auch immer du das nennen möchtest. Dann würdest du hier einmal Datei auswählen und dann kannst du für jeden Artikel eine individuelle Datei hochladen und dann würdest du dieses Metafeld in deinen Shop implementieren. Wenn das für dich relevant ist, wie ich schon meinte, ich gehe mal davon aus, das ist ja für die meisten sowieso nicht relevant. Genau, so viel zu dem Thema Gewährleistungslabel, Garantielabel. Super spannendes neues Gesetz. Mal gucken, wie das dann abläuft am großen Tag. Sobald ich neue Updates dazu habe oder bessere Insights dazu habe, wie man das besser bei Shopify umsetzen kann, dann werde ich hier auch nochmal ein neues Video auf dem YouTube-Account aufnehmen, dass du da auch up-to-date bleibst. Deswegen abonniere gerne den Kanal, dass du immer für die neuen
Themen rund um Shopify, E-Commerce und Co. up to date bleibst. Und dann viel Spaß bei der Umsetzung. Wenn du Fragen dazu hast oder mehr zu dem Ganzen weißt, schreib es gerne in die Kommentare und bis zum nächsten Video.